Hallo und herzlich willkommen zurück zu Nushu Gaming Lego World. Woohoo! Also, ich schätze mal an, dass wir es so machen. Nein. Naja. Uff. Nimm mal das doch mal so. Man kann ihn nicht so. Der T-Rex. Obwohl, nein, der T-Rex, der sieht man draussen. Das heisst, wir müssen hier den T-Rex bauen. Gut. Dann werden wir den T-Rex hier bauen. Also, nein. Naja. Mit wie viel Abstand. Und mit so viel Abstand. Ja, nein. Hey, hä? Oh, das ist falsch gewesen. So. Jetzt sind die Beine so. Ich muss drehen für den Körper vorhin. Naja, der ist voll. Ja, ich weiß, man könnte meinen, das wird ein Mensch. Und jetzt noch sind kleine Ärmel.